Ah, der ist einen höher noch. Ah! Das wäre erst mal mein zweite Plan B gewesen. So. Oh! Okay. Ich war ganz kurz ein bisschen überrascht. Nur ein bisschen. Ich bin zu ernst, wenn in meiner Hose irgendein Sekt umkappelt. Unwitz. Ah, die kappelt doch irgendwas! Ah, jetzt das! Juh! Gott, du glaubst das Scheiße! Was, what the fuck war das? What? Ich muss mal eine Katze kurz rufen! Ja, ich denke mal das macht Sinn. Das ist schon glaub ich was ganz besonderes. Aber ich glaub da muss das schon ein bisschen so ein Typ für sein. Und wenn man... Alter! Ich geh auf der Straße um mich da umzufahren. Alter, kann die Alte das mal lassen. Ey, kann man die jetzt irgendwie rauswerfen oder ausschalten? Ohne Witz. Alter! Ich kann ja gar nicht mal ansatzweise wegfahren! Oh! Okay! Ich hab' irgendwie nicht mehr gerechnet, dass ich auf Banschinen stehe. Ich hab' irgendwie nicht mehr gerechnet, aber... Ich hab' irgendwie nicht mehr gerechnet! Ich hab' irgendwie... Ich hab' irgendwie... Oh, ich darf ihn tätowieren. Das ist ja schön. Oh! Oh! War mir ein Penis? Oh! Ne, kann ich leider nicht machen. Ich muss das machen. Achso, er macht das sowieso! Okay, Leute, sehr schön. Er macht das sowieso. Ich wollte einen malen, aber... Es war vorgegeben. Ich muss auch einen malen. Ich hab' vor mir. Ah! Ja, wir reden nicht drüber. Ich wollte mal ein Riegel essen. Quatsch, das Auto fahren in GTA macht mir ja mittlerweile schon wirklich viel Spaß. Das werd' ich ein bisschen vermissen, glaub' ich. Jetzt auch immer. Nö, ich werd's nicht vermissen. Ne. Okay. Schwere! Wie kann man seinen Namen nur so falsch aussprechen wie ich? Schwere! Ha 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 ha! Ich yönelere mich zu dreifen. Ich habe ein bisschen wacke Eco-Rap. Du schießt meine you. You are nothing but a murdering, cheating, hypocrite. You took a wrong turn a long way back. It's like, ah, two different people. Survival. Survival. Ich lande mal, oder? Ich glaube, auf einer großen Doppelstraße ist das ein guter Landepunkt. Die Mucke ist geil, ey. Von normaler Vibe gerade verspürt. Die Mucke ist wegen einer großen Doppelstraße. Die Mucke ist egal. Sie werden immer richtig in Ordnung.